Servus, Leit. Ich bin's, eicher Loisl und der Baba. Erstens einmal müssen mer Entschuldigung sagen, weil mer so lang kein Video nicht gemacht haben. Angeblich hätten Mama und Papa keine Zeit nicht gehabt, aber Doch, doch, wir waren so fleißig. Wir hatten keine Zeit gehabt. Angeblich. Ich sag, der Papa druckt sich nur. Nein, nein, gar nicht. Jo, davon bin ich überzeugt. Nein, nein. Jo, ich mein schon. Aber na gut, ich bin ja da unverwüstlich und stur, wir machen weiter. Wir ziehen das durch, ob du magst oder nicht. Ja, ob ich mag oder nicht. Ja, da musst durch. Ja. Also nachher sind wir jetzt beim neunten Grundgesetz und das lautet: Lieber 5 Minuten feig als wie a Leben lang tot. Okay, ich übersetze. Ja. Lieber 5 Minuten feige als ein Leben lang tot. Ja, und jetzt das Ganze auf Boarisch, bitte. Okay, ich bemühe mich. Ja. Lieber. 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 Ja, ach, meine. Lieber 5 Minuten. Minuten, ja. 5 Minuten. Ja. Feig. Ja. Als ein Leben. Ois. Eis. Ois. Eis. Nicht Eis, ois. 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 Ois, ja. Ois. Ein Leben lang. Wie. Ois wie. A. A. Leben. Leben. Lang. Lang. Tot. Tot. Das tot hast du auch gut gesagt, ja. Das sage ich gern. Tot. Immerhin etwas. Das kann er ja fast perfekt, gell? Ja, kann man nicht sagen. Gut, gut. Ja. Also nachher leider, ich muss dazu sagen, ich bin immer noch auf Bierentzug. Ja. Wann gibt's denn wieder ein Bier? Es gibt bei uns doch nur Radler. Ja, aber das Radler, das kostet ja sonst wie Hiesteckerl, das mag ich nicht. Ich mag ein Bier, ein halbe, ein Maß. Ja, vielleicht schickt dir ja jemand eine Dose Bier. Ja, das schauen wir mal. Ich glaub zwar nicht, aber. Nein, ich mein auch nicht. Ja, dann muss Kann ja auch keiner was dafür, dass du so gnickert bist, aber das bereden wir jetzt nicht im Video. Also nachher, servus, eicher Loisl und euer Baba. Servus. Servus.